Was bedeutet Suenito? Suenito? Das bedeutet kleiner Traum. Das ist alles? Keine Geschichte? Okay, okay, kommt, setzt euch hin. Das ist die Geschichte von einem Viertel, das einfach verschwunden ist. In einem Barrio. Namens Washington Heights. Die Straßen waren aus Musik gemacht. In dem Viertel geht man keine zwei Schritte, ohne auf jemanden zu treffen, der Großes vorhat. Jeder einzelne Penny in meinem Sparschwein ist für diesen Tag. Das wird eine Achterbahnfahrt der Gefühle. Es sieht schlecht für dich aus. Aber es besteht eine Chance, oder? Ein Traum ist kein funkelnder Diamant. Du musst ihn selbst schleifen. Und manchmal ist es hart. Die schmeißen alle raus, die einen Traum haben. Zeit, etwas Lärm zu machen. Wir müssen unsere Würde verteidigen. Stück für Stück. In der Heights. In der Heights. In der Heights. Shh, hör einfach zu. Kleine Dinge, die der Welt sagen, dass wir nicht unsichtbar sind. Ignorier jeden, der an dir zweifelt. In der Heights. In the Heights. We came to work and deliver. We got a lot in common. In the Heights. We came from miles away. D-R-P-R. We are not stopping. In the Heights. Every day. Since J-Mail. Until today we go from comedy to stock options. I got today. Today though we got so we cannot stop. This is our block. In the Heights. We are not stopping. We are not stopping. We are stopping.